Leute heute machen wir mit neuen neuen dio aus meinem stilgen studio heute mal den den vorschau ja kann also wenn er auf war haben wollt dann sagen wir mal wahrscheinlich bis wirklich dass da wird ihn niemals vergessen das glide der wird nachher aussehen wie als neuwagen wirklich also das wirklich sehr krass ja ich tun war das jetzt hier los alles klar ich bin auf mich zum kunden der wollte mal so ein auto bisschen ein bisschen aufgemotzt haben aber ich glaube schlechter das war schon sieht aber nicht so gucke mal da habe ich da habe ich mich für ein bisschen verletzt kurz mal kurz kriegen ist hatte die hausnummer ich glaube schon ding dong oh cool der großfahrende hallo hallo ja cool ich kenne sie ja ist der tuningwerkstatt hier in drei jahre kommt es eure sendung oder hat auto ähm tütze mein auto auf ja deswegen bin ich hier na aber du bist nicht hier wegen dem ok kannst du mein auto aber ein bisschen verschönern da machen wir uns jetzt aber ganz gut auftunen ja ich mag es denn wo ist dein auto jetzt hin ja die spawnt ja dann würde ich sagen äh du hast dein motmenü nicht mehr an gell das ist das ist wie spawnt das motmenü was das denn das habe ich noch nie gehört der hat es kaputt gemacht die coronakrise die war da wieder schuld ja guck mal aber hier ich hab die guck mal guck dir mal die karren an ich habe heute mal den porsche genommen den kennt bestimmt auch schon mal so mit der serie ne ist auch geiler so rei aber meine ich sagte dankeschön naja das zu teuer für dich da kann es ja nicht haben aber dann bitte erstellen wir wieder neues auto ja ich würde sagen aufschluss beendet wir haben ja okay wir haben nichts zu tun deswegen georgia immer so was ich hole mal ein neues auto und wir gucken mal wie es danach aussieht ja das wäre gut also fast gleich bitte ja dann zum nächsten mal da kann man die gruppe sich dann an nummer habe ich ja okay bis übermorgen hier war es klar oh es ist übermorgen cool ich bin wieder da kommt heute wieder dieser tuner großvander kann die besten autos tunen ich hoffe es klappt diesmal auto macht sich immer gerne selbstständig sieht zwar genauso aus wie der andere auch genauso aus perfekt so weiter nachbarn sind ausgezogen komm mal tun wir noch mal kurz ein bisschen hier sie machen wieder explosion hier ist ja mal wirklich mal wieder an der luxo ist ja schade kurz noch das auto und hat es ja wieder hier ist ja ach guck mal das sieht ja genauso aus wie der andere auto auch das ist ja wer weg ich bekomme sogar das geschenkt ja ist echt nee na wo bist du jetzt ich hallo ich tue das auto gerade der eine kenne ich wusste nur noch so weit weg ja so und so toll ich höre ich ja auch immer euer auto also wir sind ja bin ich mal gespannt ich wusste gar nicht dass ich so ein glück habe ja dann wird das ja sowas von aufwendig getunt und ich freue mich perfekt ich glaube es war fertig oder so schnell getunt ja so steckst du gar nicht dass es so schnell geht dann kann man hier zack da ist kurzen kantenschliff machen genau perfekt auch schnell ledigt neue reifen aufziehen geil aus das sieht nice wir sind fertig wenn ich jetzt mal wüsste wo die hausnimmer war ich war hier hinten glaube ich irgendwo im arm viel im slum fliegt im vorreichen fliegt es ist und weiß der weg habe ich schon lange nicht mehr gegen kriegt alter es ist so schön es ist so schön es ist so schön das auto sagt jetzt mal da kannst du machen hier noch ich darf ich sehen du musst es mir vorstellen ja es reicht jetzt oh schöne schuhe habe ich wusste ich gar nicht gut so ein bisschen roter farben muss auch noch drauf genau nice okay dann bin ich mal gespannt ich warte hier schon seit tagen es muss doch perfekt jetzt werden ja du äh rago rago ach du bist ja schon wieder ach klar hi ah ja ich habe ja schon gewartet oh danke schön für diese kopfnuss nice ähm ja heute mach also ich habe wieder ein auto jetzt guck dir das auto an hier das hat nicht geil die karre alter hässlich nein schön cool dankeschön ich wusste gar nicht einmal ein auto moderne geworden ist du hast du gesagt mal kurz dass es weg ist es ist es ist hässlich aua ach diese tolle rote farbe überall ja aber wenn du das nicht haben willst dann nimm ich das selber mit alleine drauf ich finde es super ich lass dir schon fast aus ey hallo ich bin mein auto wieder das ist wenigstens mehrere hundert Euro mehr wert ach man ey ach guck mal du gehst doch fahren los haha darf ich mal fahren ja gleich ich hab mal kein schiff vergessen warte jetzt hast du es war ja dankeschön lieber groß waren dafür dieses auto ja damit kann man so stein nach oben fahren direkt in die andere auswand direkt den nachbarn ein bisschen nerven zeigt mal was mein auto ah das ist ja geil da ist mein auto hier perfekt jetzt muss ich kurz meine freunde anrufen sie sollen alle kommen und dieses tolle auto sehen auch geil noch ein schönes auto mein auto dankeschön endlich bin ich ja nicht nur zu bei simeon verticken bekomme ich milliarden keine fotos machen von meiner gegend bei der nächsten folge werden wir speziell für autos kaputt machen pick my ride pick my steig alter so niggas hat du machst doch groß war meine achse ist gebrochen das war geplant wie geht ja geil die bullen haben auch Spass von dir Spass sie freuen sich dich an guck dir meine Karre an jetzt tue ich das immer das ist auch gut guck mal hier ist mein Schraubenschlüssel so weit vorne schon bist du schnell guck mal ich mein Polo alter Achtung die Bullen kommen warte kurz Polo Zerstörung Nice Jawollski jetzt kann man ha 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 die Tür auf geht soll man raussteigen wir fahren wir fahren ein Auto kurz hoch so Autos oben perfekt so perfekt doch mal jetzt hier sind das Auto haben wir ja gesagt Auto oder Autos rot ich bin da weg ne tschüss Schicht des Bänders Schicht des Bänders Schicht des Bänders Tattelator no yeah wow boah kannst du gute Kunststücke ja und ich hallo das ist ja auch so ich muss auch mal wieder zum neuen Auftrag ne okay tschüss hat Spaß gemacht und ich bin jetzt endlich mal ein bisschen reicher an Erfahrung danke danke nein oooh j sondern h ok bedenken oh we das war's we michael ich bin ein erb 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 schul